Wünschst du dir endlich ruhige Nächte ohne Schnarchen? Was sagt die vier Temperamentenlehre dazu? Hallo, ich bin Zara. Als Ärztin möchte ich gerne mein Wissen mit dir teilen und dich auf deinem Weg in die Gesundheit begleiten. 30 bis 45% der Erwachsenen schnarchen gelegentlich und etwa 25% regelmäßig. Die Vier-Temperamentenlehre sieht das Problem in einem überschüssigen Phlegma, das heißt Kälte und Feuchtigkeit, im Rachenraum, um den Kehlkopf, das Ohr und den Mund herum. Also, wir wollen diese Feuchtigkeit beseitigen. Wie machen wir das? Mit Wärme. Hier habe ich drei goldene Rezepte für dich. Bevor du schlafen gehst, kannst du einen Tropfen Schwarzkümmelöl in deinen Nasenlöchern einreiben. Außerdem kannst du deinen Hals damit einmassieren. Wiederhole den Vorgang für 10 Nächte lang. Pausiere eine Woche und setze die Anwendung für weitere 10 Nächte fort. Zusätzlich kannst du deine Fußsohlen mit Thymianöl vor dem Schlafengehen einreiben. Bevor du ins Bett gehst, kannst du außerdem einen Teelöffel Honig in ein Glas warmes Wasser geben und trinken. Vermeide Beruhigungsmittel und alkoholische Getränke vor dem Schlafengehen. Reduziere die Einnahme von Lebensmitteln wie Milchprodukten, Gurken und Tomaten. Also diejenigen Lebensmittel, die die Kälte und Feuchtigkeit im Körper erhöhen. Auch Rauchen und Übergewicht können Schnarchen verursachen oder verstärken. Gehörst du auch zu den Menschen, die nachts schnarchen? Wenn ja, dann freue ich mich über deinen Erfolgskommentar hier unten.